Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Natürlich spielen, ganz klar, nur mal gucken, wie das schon abgeht, so wir machen auf normal, das ist das, okay, dann verlassen, ich weiß jetzt nicht, ob meine Tasten, Belegung, Gutschen oder nicht, aber ist ja egal, egal, ja egal, erster Player, Spiel, los, man kann sogar zu zweit spielen, aber das ist so, egal, Mickey und seine Freunde spielen Ball im Park Ja, ach so Hier kommt ein toller Ball, Mickey Hier geblieben Pluto, stopp Keine Sorge, Mickey, ich hol dir Pluto zurück Ah, Moonwalk Sorgen? Wer ist denn besorgt? Wenn Goofy sagt, er holt ihn Dann wird er ganz bestimmt Höchstwahrscheinlich Oh Pluto, hierher Pluto, wo bist du bloß, mein Junge Aua So, willkommen Jetzt fängt's an Ähm, wie gesagt, bei den zwei Playern Das ist dann immer nacheinander anstatt Äh, zusammen Wäre auch witziger zusammen Und dann richtig Hardcore Gegner Ich weiß nicht, ob ich das direkt schaffe, alles wie ich es will oder doch, ich weiß ich nicht Also mal gucken, wie die Tasten nochmal funktionieren Warum lieg ich so, wie ich es will Ah Gut, da brauche ich ja nur die zwei Tasten Nee, nehm ich mit Ich will fliegen Tomate Uuuuuh Glatsch Aua Ih, der hat mich geknutscht, diese Dreck Ih, ah, äh Boah Uuuh Okay Aua Nee, ey, ich sterbe gleich hier beim Anfang, ey Das geht ja auch nicht Ja, das war knapp Weg mit dir, dumme Sau So, erstmal Tür auf Ich hoffe, der lädt mich jetzt auf oder so Ich hoffe, ich finde Dass er Sieg wird oder nicht Ich weiß es nicht Das ist für die SNES, wollte ich nochmal sagen Hallo Ich suche meinen Hund Pluto Haben Sie ihn gesehen? Ja, dein Hund wurde gekidnappt Von dem grausamen Herrscher Dieser Welt Imperator Kater Carlo Er wird ihn nie wieder freilassen Imperator Kater Carlo? Er wird einen bösen Fluch über Pluto verhängen Wie er es mit all seinen Gefangenen macht Ich warne dich Seine mächtige Magie verleiht ihm ungeheure Kräfte Versuche ja nicht deinen Hund zu retten Bringe dich selbst in Sicherheit Nein, Pluto ist mein Freund Ich werde ihn nicht im Stich laschen Sagen Sie mir Wo ich Imperator Kater Carlo finde Wenn du darauf bestehst Folge den Statuen Ich muss irgendwas werfen Warte mal Ne, ich werfe jetzt nichts Ja, einen nach den anderen Sie markieren den Weg zur Burg Vielen Dank Mysteriöser Mann Ich werde magische Truhen im ganzen Land verteilen Sie werden dir helfen, wenn du in Schwierigkeiten steckst Viel Glück und hielte dich vor den Magie der Bratust Wir haben ja eh jetzt nur ein Leben Weil irgendein Idiot hat gerade meinen Controller angefasst Und da ist irgendwie die ganze Zeit war schief gegangen Jo, erstmal hier in das Oh, da ist mein Herz Das ist schön Weg damit So, jetzt gehen wir hier rein Mal gucken, ob wir hier was finden Jui Jui Ah, Äppel Ich weiß gar nicht mehr, was das Gelb da ist Ich weiß es schon, aber ich sag's euch nicht Weil das ist uns gespeilt Obwohl ich hab kein Was laber ich für Ich laber nur den Haha Bayblade Aua Du solltest den eigentlich nehmen Aua Ey, jetzt ist mein Herz wieder weg Geh Oh, ich dachte schon hier Weg mit dir Ein bisschen hier Pro Gaming wäre mal hier auch angebracht Na toll, eine Münze Die hole ich mir aber nicht Darauf habe ich Ah, kein Bock Jetzt habe ich hier eine Tomate Aha, er hat Tomate gesagt Mein Penis kann gerade Das war ein Penisblitz Richtig toll Richtig geil Oh nee Oh nee Hilfe Muss ich überhaupt nach oben Nö Doch Da oben ist was Habt ihr das gesehen? Oh, ah man Jetzt hat er mich aber geträumt Ich glaube ich muss hier hin Fliegt nach oben So Okay Guck mal Wir können auf Wolken Wir können auf Wolken Wir können auf Wolken machen Was man wollen Und wir haben wieder nur eine Münze verloren Oh, das sind noch Wolken Habe ich die vor uns übersehen? Ich glaube ja Aber das ist mir egal Äh, ja Ich darf hier runter Das war knapp Das war fast ein Äh, äh Äh, was? Ey, falls ihr euch das letztlich anschaut Tut mir leid Ich werde ein bisschen behindert Äh, äh Äh Ja, das wollte ich nur mal sagen Hui Hui Oh Ich werde auch so machen wie bei Sonic the Hedgehog Und zwar Werde ich, ähm Jede Ebene Einpart machen Ich weiß aber nicht ob der Schub Ich wie ich das So Wir sind jetzt auf einer riesigen Tomate Eigentlich müsste Micky merken Tomaten sind größer als er Ey, der ist ja eine richtige kleine Sui Äh, ich meine, was? Wer hat das gesagt? Das habe ich nicht gesagt Das, das, das halte ich für eine Lüge Das halte ich für eine Lüge Nee, das habe ich nicht gesagt Hier Hilf mich hier irgendwie mit jemandem zu bieven Nein Äh, okay Oh, noch eine Tomate Tomate Ich hoffe, ich schaffe das Ich habe nämlich jetzt was vor Ja, es hat geklappt Guckt euch das an Dammit Und weg mit Oh, oh, oh Habt ihr das gesehen? Das war ein gutes Ausweichmanöver So, wir finden hier Apple Und da ist eine Was ist das? So, jetzt finden wir Was finden wir hier? 20 Herzen Oder heißt das 20 Geld Und Herzen Äh Aber zumindest haben wir was Geholt Ist doch schön Ist doch nicht Ist das nicht Wunder Toll Da kommt der Wer ist das denn? Eine Fledermaus Komm hier runter Komm hier runter Oh, getroffen Komm hier runter Komm hier runter Getroffen Komm hier runter Komm hier runter Oh Ich dachte der Oh, ja, hallo Ah, getroffen Ich bin zu gut Und was macht der denn jetzt? Buff Ey, der weiß auch nicht Was er zu tun hat Oh, was sind das denn für Dinger? Ja, guck mal Der ist ja gleich wieder Oh Bäm Äh Wie, Gewinngrad Wir haben nur zwei Leben Ich hätte auch Fleisch spielen sollen Scheiße Weil leichter Oh, er ist da gut Es tut mir aber leid Es tut mir Nicht leid Oh, guck mal Oh, guck mal Eine Statue Ich glaube Da müssen wir rein Falls ich ein bisschen laut bin Es tut mir leid Und falls ich irgendwie Ins Mikro Puste Das ist nicht meine Puste Das ist meine Luft Ja Eine Biene Aua Ey, du dreckige Mist Hatte hier Äh, du dreckige Mistbiene Ich glaube Ich glaube er wird Boah Guck mal, jetzt haben wir hier Äh, boah Wie geht immer aus Du kannst doch schwimmen Was ist so los Hat der Angst Ich ersauf Ach ja, der kann glaube er ersauf Oh, frische Quack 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 Quacki Quack Geil, das war geil Geil Nächst mal mal hier das Öff Und wir haben Herzen Rüder Dankeschön Oh, ein Biber Hilfe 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 Der wird eh nicht gewinnen Ich gewinne hier Oh, nein Der Biber Das war knapp Oh, Sterne Das sind Sternfische Nein Die wollten nicht Die wollten nicht verarsch Ich konnte auf ihren Kopf springen Obwohl der Kopf spitz war Gucke mal Ah Was macht der denn? Alter Alter Die können unter Wasser schwimmen Äh, die können gar nicht schwimmen Oder Aua Oh, Mann Ja Weg mit euch So, was haben wir hier Plupp Plupp Ich will nicht diese komische Äh, Käfervieh Irgendwie sehen Dankeschön Ja, jetzt geht es Weiter Ja Ja Oh Eider, was ist das denn? Oh mein Gott Oh, oh Oh, oh Erraschtet schon aus Boah, geil Boah, geil, ey Boah, geil, ey Oh, alter war das geil Boah Wir haben es geschafft Wir haben es geschafft Ja, warum, wer war das Das war das? Das war das Das war das Das war das Meine Kanäle sind auch hier unten Guckt euch auf meinen Kanälen um Mal gucken, ob ihr was Nützliches findet Zum unterhalten Und wenn nicht, dann Tut's mir leid Dann sag ich mal Elkepino Und Ciao